Gehen wir das Auto anschauen und ich nehme mit zu einem professionellen Videodreh. Also kommen wir mit. Einen wunderschönen guten Morgen miteinander. Es ist 8 Uhr am Morgen, Party ist gemacht, alles ist gemacht und jetzt geht's auf Zürich zum Termin zum Videodreh und danach gehen wir das Auto anschauen. Let's go! Sobald ich rausgehe, ist Parfüm für mich richtig wichtig. Schreib mal einen Kommentar, was habt ihr für Parfüm, würdet ihr mir da eins empfehlen? Denn mir liegt sicher keine Ahnung von Parfüm. So, es ist jetzt 1. Wir sind jetzt gerade fertig mit dem Videodrehen und jetzt gehen wir dann ab zum Auto anschauen. Ihr habt jetzt so ein paar vorherige Videos gesehen. Also für mich sieht es so aus, ich muss genau da reinschauen und muss genau da stehen. Wieder zurück im Auto. Ihr habt jetzt gerade das Auto gesehen. Ich hoffe, ihr findet es auch schön. Ich bin jetzt noch nicht gross Probe gefahren oder irgendwie irgendetwas. Ich kann es mir einfach mal anschauen und nächste Woche komme ich dann mit ein paar Kollegen vorbei. Es ist einfach jetzt nur noch so ein bisschen der Preis, wo mir so ein bisschen Angst macht, ob ich die Investition tätigen oder nicht. Schreibt doch gerne mal in die Kommentare, was ihr davon haltet, und falls ihr jemanden kennt, der gerade einen Ford Mustang will verkaufen will, einen 5.0 V8. Hit me up! So, und jetzt geht's zurück heim. Let's fucking go. Wir sind endlich wieder daheim. Ich bin back home. Gut daheim angekommen. Morgen schaue ich einfach schon das nächste Auto am Nachmittag. An dieser Stelle möchte ich einfach nochmal Danke sagen, dass ich überhaupt die Möglichkeit bekomme, das überhaupt zu machen und so ein Auto überhaupt in Erwägung zu ziehen. Danke vielmals euch allen draussen. Merci vielmals. Danke übrigens auch an jeden einzelnen Kommentar. Ich probiere immer, so viel wie möglich durchzulesen, und probiere, so gut wie es geht, vor allem bei Autosachen, auf euch zu hören. Danke vielmals.